Ich habe dich vermisst, John. Hast du deinem Bruder schon von uns erzählt? Nein. Später, wenn es ruhiger geworden ist, wird er es verstehen. Aber jetzt nicht. Die Franzosen bereiten einen Kampf gegen die Briten vor. Dein Volk wird zwischen die Fronten geraten. Was sollen wir tun? Besser ein Bündnis mit den Franzosen als mit diesem Warwick. Den Franzosen ist nicht zu trauen. Wir können niemandem mehr trauen. Der Morgen graut. Lass uns zu den Franzosen gehen. Es sieht so aus, als könnten die Franzosen unsere Hilfe gebrauchen. Nehmt die Männer und drängt die Briten zurück über den Fluss. Pass auf, meine Hilfe kommt schon. Komm, der schluckt es. Den schlag ich um vom Pferd da. Den schlag ich auch. Wir müssen sicherstellen, dass auf unserer Seite des Flusses keine britischen Soldaten mehr sind. Also, warte mal, das sind die Briten. Die Säcke. Haben die eine Kanone? Kann mich wegprügeln. Die wollen mich wegprügeln. Merci. Danke für eure Hilfe. Unterstützt uns in diesem Grenzkrieg gegen die Briten. Um die Briten zu besiegen, müssen wir alle Forts auf ihrer Seite des Flusses zerstören. Suchen und vernichten, aha. Seek and destroy. Kennt man doch, oder? Pass auf, sie marschieren da rum. Weißt du was? Warte mal. Hau noch ein paar auf die Schnauze, diese Briten. So, wir wollen mir was basteln, schon, oder? Dann geh ich aus. Pass auf, Ressourcen hab ich. Nicht besonders viel. Machen wir über Siedler. Scheiße, so teuer. Warte mal. Einer kostet 100 Nahrung. Yes, I'm ready. I'm ready. Wenn er ready ist, dann geht er zurück. I'm going now. Das flickt man zusammen. 10 Nagel da rum. Was geht da rum? Einheiten. Brauchen eine Verteidigung. Pass auf, die Briten sind da drüben. Im letzten Loch. Da gibt einen Nachschlag. Da mach ich mal. Kanone. Brauchst nimmer. Nicht wie Hähnerstall. Also, die Irokesen. Was ist denn los? Yes. I'll attack. Attack! Die britischen Säcke. I'll attack. Franzosen, haut zu. I'm going now. Yes. Iwal. Bei der Musketen, um mich da. Yes. Ready. Commandement. Und die Bombe da. Bauen wir das aus. Ready. Wie schaut's mit dem Holz aus? Schlecht, oder? Geht nix. Forster. Bumm, ans Werk. What is your command? Pass auf, meine Kanone. Auf die drei. Yes. Iwal. Das holen wir, wenn wir grad da sind. Dann hau ich gleich mit drauf. I'm ready. Right. Mann, so ist er nicht, oder? Bietet sich an. Sie passen auf, oder? Ein bisschen. Kann man warten. Ihr Briten, sagt nix dazu. Der Kunstdünger. 335 Holz. Hab ich grad net. Und arrivederci, tät ich sagen. What is your command? I'll do it. Also eigentlich sollt ich noch e bissel warten, oder? Hätt ich gesagt. Aber ich schau mich noch. Kann doch net schaden. I'm going now. Sir, einer der Späher hat ein britisches Fort entdeckt. Britisches Fort. Wir müssen in dieses Fort eindringen, um die Befehlszentrale zu finden und zu zerstören. Ja, erst einmal schlagen wir's. I'm ready. Right. I'll do it. Ihr Briten, wie schaut's aus da? Yes, avance. Yes. Haben Sie eine Kaserne? Ja, ich gleich mal weg. Bitte, Werner. What is your attack? I'll attack. Alles auf die Kaserne. Attack. Vorbei, wir haben doch. I'll attack. Der Bengel. Attack. Da kommen sie alle her. Bumm, Nachschlag. Yes. I'll attack. Attack. I'll attack. I'll attack. Attack. I'll attack. I'm going now. Die Kanone auf die Kaserne gehaut. Hab den Turm weg. I'm ready. Attack! Gleich mal ein bisschen schwächen, gell? Da kommen sie her. So, du Bengel. Kein Problem, oder wie? Attack! Commandament, imena so. Da sind die Reservetruppen. Wobei, die brauch ich gleich mal. Yes. Yes. Hey, hab ich die nimmer. Yes. Yes. Aber die Bummler schon. Fleißig am Werk. Haben wir gleich. I'll attack. Komm, rück damit. Attack. Nichts Saures für die Siedler. I'll attack. Attack. I'll attack. Right. Commandament, iwal. I'm ready. Ready. Avance. Komm schon mit rüber. Weg mit der Mühle. Attack. Wie gehen wir da in die? I'll do it. Vorbei. Lay on. So, dann kriegen wir noch zwei Kanonen. Gönnen wir gleich mal. Yes. I'll attack. Ich hau ihnen zusammen, gell? Passt schon. Ready. Avance. Der Bruder da, hä? Problem oder was? Lay on. What is your command? Attack! Commandment. Freunde, geht mal mit durch. Yes. Mit drei Kanonen geht da was. Der Kunstdünger, Momo. Yes, I'm going now. Mit drei Kanonen kummen wir klar. Geht ein bissel schneller. Ready. Jawohl. Ready. Lay on. Alter, die Mühle hau ich auch weg. Commandement, avance. Da werden wir mal ankloppen. Mal schauen, was sagen die Buben. Attack! So, was ist da los? Seid ihr des Wahnsinns? Weg von meine Kanonen. Attack! Yes! Ja, pass auf, Mann. Da drin bin ich schon mal. Ready. I whiz. Die Kavallerie. Ready. Angriff. Da machen wir einen guten Prozess, gell? So schnell können die gar nicht schauen. Going now. Die weiterentwickelte Mühle, jawohl. I'm going now. Buben, warte mal. Wie schaut denn aus da? Yes. Wir benötigen mehr Holz, hätt ich gesagt. Oder Nahrung. Tiljere. Yes, avance! Yes, I'll do it. Mann, wie schaut denn aus da drin? Ready. I whiz. What is your command? Die einsamen Krieger. Vor allem mit drei Kanonen, gell? Haben wir's gleich. Er kann sich noch nicht entscheiden. Lay on! Ja, ich sag mal, es wird ein schneller Sieg, wenn's weitergeht. Der Kommandoposten. Yes. I whiz. Das ist mal Briten. So geht das. Attack! Wahrscheinlich nichts mehr, oder? Was war denn der Plan? Eine Handelsroute. Wo war denn die? Die da? I'll attack. Attack! Wobei, da komm ich nicht raus. Commandement. Avance! Wir haben es geschafft! So, war's schon schön. Mehr war das nicht.